Moin Leute, herzlich willkommen zum neuen Vlog. Heute aus Düsseldorf bei Game Ball Royale von Red Bull. Jetzt habe ich es richtig ausgesprochen. Ich spiele heute im Team Rewi mit Inscope, Marc Eggers, Mo und anderen Leuten. Wir gewinnen das Ding, wir spielen Dodgeball. Ich will heute gut spielen. Ich habe die Adiletten an. Mal gucken, was wird. Die Stimmung kocht. Oh, der Ball ist aber. Ah, den kann ich fangen jetzt. Ich bin Fänger. Ah, ja, das war ein Scheiß, Beine abzuschmeißen. Oh. So stelle ich es mir bei dir im Schlafzimmer vor. Oh. Alter, aber es gibt kein Regelwerk. Also wenn es jetzt so funktionieren würde, dann. Wenn es so funktioniert, dann kannst du es halt so machen. Ja, okay, weil vielleicht ist es ein smarter Move. Jo Leute, es ist noch nicht mal losgegangen. Ich bin schon bei der Physio. Das kommt gut. Der Mann hat nicht mehr angefangen mit Sport und ist jetzt schon ist schon vorbei, das Ding. Sieht das ist noch einer, der wird auch bearbeitet. Wie willst du meine Rückenmuskeln einschätzen, wenn du die jetzt so siehst von hinten? Krass breit, ne? Welche meinst du? Da, meinst du das hier unten? Hallo. Hallo. Machst du einen Vlog? Ich mach einen Vlog. Ich mach heute einen Vlog. Crazy, viele Vlogs. Soll ich auch einen machen? Hi. Digga. Spielst du heute? Nee. Oh. Ich spiele heute an der Bar. Also, wieso klebst du jetzt einen Basti GAG-Sticker hier drauf? Ist hart, oder? Das sieht cool aus, sage ich. Wo soll ich denn hin tun? Auf den Schwanz und dich drauf. Oh mein Gott, das ist schon krass, oder? Magisch, magisch. Du bist so magisch. Applaus, weil ich habe einen Sticker aufgeklebt. Ja. So sieht das Ganze hier aus. Wow. Was ist deine Meinung zur Frisur von Maelo? Frisur von Maelo? Also seine Frisur. Ach so, sieht scheiße aus. Na gut, reicht schon. 1, 2, 3. Du kommst da hinterher, ja. Und wir verdecken ihn sogar so ein bisschen. Das ist eigentlich ganz cool. Ja, kann ich jetzt schon sagen, wird nicht funktionieren. Meine Damen und Herren, er ist da. Ich bin da. Wir sind wieder vereint. Und es geht wieder los. 2. Tschüss. 1. Los. Warum ist das so einfach? Warum ist das so einfach? Einfach scheiße. Ich glaube, wir haben einen Spieler weniger. Hebt er ab und völlig losgelöst von der Erde. Einer geiler als der andere. Also das ist wirklich ein fantastisches Team. Er ist das menschliche Schweizer Taschenmesser von Team Rewi. Adi Totoro. Heute bricht er sich hoffentlich nicht das Schlüsselbein, sondern nur den Willen seiner Gegner. Hier ist Let's Hugo! Man merkt, dass zwischen diesem Team und diesem Team durchaus eine gewisse Spannung herrscht. Wir werden euch ficken. Es ist eine gewisse Spannung da, merke ich hier zwischen diesen Teams. Wir werden gefickt, Mann. Okay, wir reden nachher. Eggers schon raus und Adi auch raus. Lil Toro, wie er sich heute nennt. Aber Platte, plötzlich Unterzahl. Romatra, der wird gecatcht. Der zweite, der dritte Satz geht an Team Rewi. Und Rewi macht's 3-0. Team Rewi steht im Finale und trifft dort auf Team Amma. Alles raus, 1 gegen 1. Und dann macht's Adrian. Ganz clever, sonst hätte es hier Sudden Death gegeben. Der dritte Satz geht an Team Rewi. Das ist unfassbar. Adi ist komplett in seinem Element und eliminiert Chef Strobel. Und damit trifft er ihn. Team Rewi gewinnt das Red Bull Game Ball Royale. Gegen den Vorjahressieger. Wir haben das Ding gewonnen. Da ist er. Red Bull Game Ball Royale. Digga, was soll ich sagen? Red Bull Game Ball Royale, wir haben das Ding gewonnen. Es war ein so unfassbar nices Event. Digga, es hat so ultra Bock gemacht. Am Anfang war ich noch nicht so ganz drin. Hinten raus das Ding geholt, gegen Team Honeypoo ins Finale gekommen. Im Finale gegen Team Amar gewonnen. Ultra geil gespielt. Mo hat krass gespielt. Marc Eggers hat krass gespielt. Adi aus meinem Team, der auch Adi heißt, hat ultra krass gespielt. Einfach ein unfassbar geiles Event gewesen. Irgendwie, wir hatten die ganze Zeit im Team so eine gute Stimmung, dass wir irgendwie so wussten, irgendwie heute, wir können das holen. Es war einfach, wir waren nicht verkrampft. Wir hatten eine gute Zeit. Wir waren einfach ein cooles Team. Alle hatten Spaß. In diesem Sinne, vielen Dank an Rewi fürs Wählen, dass ich bei dir mitspielen durfte. Hat sehr, sehr Spaß gemacht. Vielen Dank an Red Bull für die Einladung. Red Bull, Gameball Royale, sehr, sehr geiles Event. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal, alles, was ihr machen macht. Ich kann nicht mehr reden, aber wie gesagt, wirklich ultra, ultra geil gewesen. Vielen Dank an alle Leute, die ins Stadion gekommen sind und sich das Ganze gegeben haben vor Ort. Sehr, sehr nice. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss.